Nehmen wir mal ein Beispiel. Wir hatten einen Schuh, einen Designerschuh, der 800 Euro kostet. Der hat den in die Waschmaschine geschmissen. Es war auch so eine Art Stoffschuh. Ah. Er hatte schwarze Streifen und die schwarze Farbe ist in den weißen Schuh übergegangen. Oh, Der Schuh war shit. verfärbt und er wollte ihn eigentlich Okay. wegschmeißen. Und da haben wir natürlich dann halt auch einen Trick, den wir uns angeeignet haben, um das zu entfernen. Und der Schuh ist wieder strahlend weiß. Und wenn ich dir jetzt sage, dass ich meine Schuhe auch ab und an mal in die Waschmaschine schmeiße? Dann musst du damit leben, dass sie schneller kaputt gehen. Ja, ist das so? Definitiv.